Himmlische Superhits auf Radio SAW. Moncrief, das ist der selbstgewählte Künstlername von Chris Breheny, dem irischen Singer-Songwriter aus Waterford. Eigentlich müsste man eher Songwriter-Singer zu ihm sagen als Singer-Songwriter. Moncrief hatte sich lange zurückgezogen, nachdem sowohl sein Bruder als auch seine Schwester gestorben waren. Das Texten, das Songwriting hat diesen ernsten Mann mit der begnadeten Soul-Stimme aus dem Tief geholt. Seine Nachdenklichkeit ist auch in seinem Song Ruin unverkennbar. Ich habe darüber nachgedacht, die Stadt zu verlassen. Denn ich bin jemand, den du hier nicht brauchst. Und ich weiß, es fühlt sich im Moment wie Liebe an. Aber letztendlich werde ich dich nur enttäuschen. Nein, Moncrief trägt hier kein flammendes Liebeslied vor. Die Töne sind leise und das passt auch zum Inhalt. Kurz gesagt, ich hab dich viel zu lieb, um bei dir zu bleiben. Der Ärger folgt mir auf Schritt und Tritt. Selbstsabotage ist mein zweiter Vorname. Ich bin ein echter Shit-Hurricane. Und ich habe Angst, dass ich mich nie ändern werde. Man muss immer vorsichtig sein, die Songtexte einfach auf den Singer-Songwriter persönlich zu übertragen. Aber es sind Moncriefs Gedanken, es ist sein Bekenntnis und es ist seine Stimme, die da ganz im Stil des Neo-Noir-Souls preisgibt. Selbstsabotage ist mein zweiter Vorname. Wird er sie, die er doch liebt, also wirklich verlassen, um sie vor sich selbst zu schützen? Schritt 1, ich war am Ausflippen. Schritt 2, ich fühle mich jetzt besser. Schritt 3, wenn du in der Nähe bleibst, ich verspreche, ich werde dich nie im Stich lassen. Moncrief will raus, aus diesem Kreislauf des Zerstörens, der ewigen Verluste, raus aus der Angst, dass das Schöne immer sofort verloren geht, raus aus der Angst, selbst viel zu oft das Schöne im Leben zu ruinieren. Und so endet auch dieser Song trotz seines bitteren Titels vom Ruin mit dem Versuch, der Liebe eine Chance zu geben. Eine Chance im Angesicht aller bedrohlichen inneren Dämonen. Ich habe so viele Menschen in meinem Leben verloren, das hat meinen Kopf durcheinander gewürfelt. Ich fange einen Streit an, damit ich ihn wieder verlieren kann. Oh warum habe ich solche Angst, dich hereinzulassen? Du bist das Einzige in meinem Leben. Ich will es nicht ruinieren. Ich will es nicht ruinieren. Ja. Ein ernstes Liebeslied von Moncrief, aber ich finde auch ein sehr mutiges. Aus der Kirchenredaktion, Oliver Weiland, Radio SAW.